Good man, you are champion. Vielen Dank! Ich hab bloß 2 Euro. Guck mal, einer rein da und dann halt 2 Euro rein. Ja, aber das muss ich aufpassen. Ja, der soll aber nicht so einen Krach machen. Mich nicht erschrecken. Soll ich einen Kuss geben? Er will Kuss machen. Ich kann gar nicht. Ja! Oh yeah, Oh!